Moin moin, hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal. Heute gibt es hier eine Runde Shakes and Fidget. Wir dürfen uns erfreuen, denn am 22. Juni hat Shakes and Fidget Geburtstag und wird dieses Jahr 15 Jahre alt. Holy shit, das ist wirklich eine lange Zeit und ich glaube, es gibt wirklich wenige Spiele da draußen, die so lange auf dem Markt sind und immer noch so erfolgreich sind. Es hat bestimmt auch sicherlich damit zu tun, dass Shakes and Fidget ein Kultspiel durch und durch ist und seine feste Spielerschaft zum Großteil über die Jahre behalten konnte. Liegt natürlich auch daran, dass das Game wirklich schon seit Jahren auch immer mal wieder neu überarbeitet wird, neue Updates erhält etc. pp. Und jetzt zum 15-jährigen Jubiläum dürfen wir uns darüber freuen, dass wir jetzt wöchentliche Updates bzw. Producer Notes bekommen, die dann auf die Updates zum 15-jährigen Jubiläum dann darauf hinweisen. Und das ist natürlich dann auch sehr schön. Gestern gab es bereits die erste Producer Notes dazu, die jetzt wie gesagt regelmäßig pro Woche einmal folgen werden. Die werde ich euch natürlich auch hier im Video präsentieren, damit ihr hier auch auf dem neuesten Stand gehalten werdet. Aber bevor wir damit anfangen, wer noch nicht teilgenommen haben sollte, gestern habe ich ja ein Gewinnspiel veranstaltet. Ihr habt bis Sonntag Mittag noch circa Zeit, daran teilzunehmen. Am Sonntag um 15 Uhr lose ich das Ganze aus. Einfach auf das Video von gestern draufklicken und dran teilnehmen und dann habt ihr die Chance, 100 € Paysafe-Guthaben zu gewinnen. Gibt momentan coole Pakete, die habe ich in dem Video gestern auch gezeigt, die man nacheinander freischalten kann. Und ist auf jeden Fall diesmal mehr drin als nur Seelen. Deswegen ein kleines Upgrade, würde ich auf jeden Fall mal sagen. Genau, und dann würde ich sagen, tauchen wir direkt rein. Wir machen hier die Producer Notes auf. Und das ist das, was hier gestern geteilt wurde, und zwar Producer Notes 21.1 zum 15-jährigen Jubiläum von Shakes and Fidget. Im Juni kündigen wir eine große Überarbeitung der Benutzeroberfläche und des Spielerlebnisses an, die euer Spiel verbessern wird. Eine intuitive Benutzeroberfläche geplant. Einen kleinen Vorgeschmack haben wir euch mit der Überarbeitung des Sammelalbums bereits gegeben. Motivation für die Anpassung. Seit seiner Einführung hat sich Shakes and Fidget spieltechnisch stark entwickelt, während Menü und Bedienung, heute ist schon wieder, Entschuldigung, weitestgehend gleich bleiben. Es ist Zeit für ein Update, das das Spiel auf PC und Mobile-Geräten zugänglicher macht. Unsere Ziele: Das Spiel soll auf allen Geräten einfach und unterhaltsam bleiben. Neue Spieler sollen einfach starten können, ohne sich überfordert zu fühlen. Für langjährige Spieler soll das vertraute Gefühl bei frischem Aussehen erhalten bleiben. Ja, da haben wir ja schon gesehen, dass in der kürzlichen Vergangenheit wirklich das Sammelalbum echt sehr schön aufgehübscht worden ist. Das Ganze auch in Reitern hier sortiert worden ist. Also gefällt mir persönlich auch sehr gut, muss ich sagen, wie das Ganze hier jetzt aufgelistet ist. Diese Bücher hier erinnern mich so ein bisschen an Hearthstone, muss ich sagen, an diese Decks, die man damals da so öffnen konnte. Hearthstone habe ich auch eine lange Zeit gespielt. Jo, genau. Erste Anpassung. Zunächst haben wir uns den Kernaspekten des Spiels gewidmet. Vereinfachung der Bedienbarkeit für mehr Intuitivität, so, jetzt haben wir es. Überarbeitung des Tutorials für einen einfacheren Einstieg, neue Gestaltung von Charakterübersicht und Rucksack für bessere Übersicht und Bedienbarkeit. Feature-spezifische Anpassungen. Als nächstes haben wir Okay, diesmal bin ich nicht schuld. Ja, okay, sorry, diesmal bin ich nicht schuld. Als nächstes haben wir uns wahrscheinlich den Hauptfeatures des Spiels angenommen. Schmied, Hexe und Gilde wurden umfassend aktualisiert, um ins neue Layout zu passen. Kleinere Optimierungen, nahezu alle Features haben eine Überarbeitung erhalten und nahtlos in das neue Erscheinungsbild zu passen. Arkane Toilette, Shop,
Shops, Ehrenhalle, Unterwelt, Festung, Pets und Arena. Wir sind überzeugt, dass diese Änderungen das Spielerlebnis für alle verbessern werden. Mehr Details folgen in den nächsten Producer Notes. Ja, also was jetzt hier quasi so ein bisschen aufgefasst worden ist, ist das, was wir jetzt halt schon eben bekommen haben. Also ja, mit den Updates, die wir jetzt kürzlich alle hier zur Verfügung gestellt werden konnten. Das sind hier halt eben die optischen Überarbeitungen, hauptsächlich eben von dem Sammelalbum, von den Monstern, der Überarbeitung, ja, wahrscheinlich auch noch von der Dungeon Map, die ja auch kürzlich, sag ich mal, also kürzlich, relativ in der Zeitspanne von Shakes & Fidget ist es kürzlich passiert. Ne? Ich denke mal, viele von euch können sich noch von der großen Dungeon-Karte können die sich noch dran erinnern und nicht von dieser ja, mobile angepassten Dungeon-Karte, aber das ist halt eben auch ein nächster Schritt, um halt eben das Spielerlebnis sowohl am Browser als auch am Handy ja, gleichermaßen zu gestalten, und das eröffnet halt eben auch neue Möglichkeiten, um ja, die Dungeon-Karte beliebig auch nach oben zu erweitern. Das war ja auch so ein Problem gewesen, wie willst du die Dungeon-Map erweitern, wenn sie halt eben ja, komplett auf einer Seite ja, schon komplettiert ist. So, du kannst ja nicht gleich die nächste Seite aufschlagen. Und hier mit diesem von unten nach oben scrollen, übrigens kennt ihr den schon, hier, wenn man hier so weiter nach unten scrollt, dann sieht man hier unten, da sieht man den Abenteurer. Das seid ihr, ja, also der da unten. Ich kann da jetzt mit der Maus schlecht hin, aber da, ja, das gleiche geht hier oben auch. Übrigens, ne, kleiner Side-Fact hier. Ja, auf jeden Fall. Ja, das sind so die Sachen. Dann, wie gesagt, alle optischen Anpassungen, die jetzt hier passiert sind, so wie von Schmied oder Hexe oder etc. pp. Ne? Deswegen, diese Producer Notes sind wahrscheinlich diesmal noch so ein bisschen verhalten, sag ich mal, beziehungsweise wurde sich jetzt halt eben, ja, Revue passierend darauf gestürzt, um halt eben wahrscheinlich diese wöchentlichen Producer Notes einzuleiten, was halt eben in der Vergangenheit schon gemacht worden ist. Bildet wahrscheinlich dann auch die Substanz oder die Grundlage, um halt eben erklären zu können, für welche weiteren Maßnahmen sie in Zukunft ja, Initiative ergreifen, und da kann man wirklich nur gespannt sein. Ich denke mal, dass das Jahr 2024 wirklich ein sehr heftiges Jahr werden kann für Shakes & Fidget, alleine auch aus dem ja, Gesichtspunkt her, Anhaltspunkt, dass das Game halt eben 15 Jahre alt wird, und da, das ist ja schon so ein kleines Jubiläum, kann man ja so sagen, wo halt wirklich ja, man darauf achten kann oder sich verlassen kann, dass da eventuell große Updates für uns in Planung stehen, und deswegen bin ich da wirklich sehr gespannt, was da die nächsten Wochen noch so auf uns zukommt. Ne? Wie gesagt, werde ich euch berichten, sobald die Producer Notes wieder draußen sind. Die haben dazu auch ein kleines Video auf dem Shakes & Fidget Kanal auch veröffentlicht. Allerdings wird da halt eben nur auch visuell das gesagt, was halt eben auch in den Producer Notes geschrieben worden ist. Also da gibt es jetzt nicht noch mehr Informationen dazu, beziehungsweise wurde halt eben nicht mal drauf eingegangen, dass es wöchentliche Updates beziehungsweise wöchentliche Producer Notes dazu gibt, sondern das weiß ich eigentlich auch nur daher, weil es im Discord geschrieben worden ist, und deswegen kann ich mich da auf diese Information auch berufen, und deswegen kann ich die an euch auch so weitergeben. Ja, Freunde, schreibt mir auf jeden Fall sehr gerne mal in die Kommentare, was ihr dazu sagt, was ihr davon haltet. Ich glaube, das fällt wieder in den Zeitraum rein, wo ich wieder campen bin. Das ist immer derselbe Zeitraum, wo immer die ganzen krassen Updates kommen oder Shakes & Fidget irgendwie Geburtstag hat, ja. Aber kriegen wir leider anders auch nicht getimt. Letztes Jahr war das, glaube ich, auch schon so gewesen. Zum Geburtstag rum, beziehungsweise eben zum Legendary Dungeon. Ja, aber ja, it is what it is, würde ich mal so sagen. Ne? Einmal im Jahr muss man auch mal, ne, die Beine hochlegen, sozusagen. Das ist natürlich ein sehr ungünstiger Zeitpunkt für mich jetzt als SF-Creator, aber es gibt auf jeden Fall noch
deutlich mehr Gelegenheiten dazu, denke ich mal. Und ja, Freunde, seid ihr erstmal soweit wieder informiert. Und wie gesagt, nehmt an Gewinnspiel noch teil, auf das Video von gestern klicken. Ihr habt noch einen ganzen Tag lang Zeit. Und ansonsten, ja, muss ich sagen, geht es mir Tag für Tag schon wieder ein bisschen besser auf jeden Fall, sodass wir dann höchstwahrscheinlich nächste Woche dann wieder durchstarten können, auch mit den Livestreams, worauf ich mich natürlich auch sehr freue. Und genau, das erstmal soweit dazu. Ich hoffe, euch hat es gefallen. Wenn ihr irgendwas mit dem Video anfangen konntet, lasst natürlich sehr gerne einen Kommentar oder eine Bewertung dazu da. Würde mich auf jeden Fall sehr freuen und supporten. Ansonsten, ja, war es das soweit von mir. Wir hören uns morgen in einem neuen Video wieder. Ich wünsche euch soweit noch ein super schönes Wochenende. Danke fürs Zuschauen, haut rein und bis zum nächsten Mal.